Hallo mitenand, da ist Xtus 19. Wie immer zuerst mal räuspern. Wir sind da wieder im Nether. Allerdings sieht es so aus, dass ich muss, ja, ich würde auch gerne weiterbauen. Ich zeige euch mal noch mein Material, das ich habe. So von wegen Cobblestones. Nichts, hä? Das brauche ich auf jeden Fall. Die nehme ich auch mal mit, weil ich muss mal wieder in eine Höhle. Ja, ich habe auch keine Lust, ich würde auch lieber weiterbauen. Da hätte ich zwar noch ein bisschen, aber ich habe keinen Pickel mehr. Ich habe... Ja doch, den habe ich zwar noch. Nein, ich muss in eine Höhle gehen. Vor allem wegen Eisen. Warum ich so viel Eisen brauche? Ja, ich habe es angekündigt, was ich werde offscreen machen. Dann bin ich fleissig dran gewesen. Ich zeige das gerade auf dem Umweg. Und noch etwas anderes, also jetzt kommt ja dann wieder der Patch raus. Der Andi VB hat mich auch schon darauf angesprochen, wie ich das werde machen. Ich werde bis Part 100, so leid es mir tut, aber ich will das nicht unbedingt einfach... Wow, nicht schon wieder. Ich will das nicht einfach unbedingt gerade aufgeben. Bis Part 100 mache ich da noch 1.7.3. Und ab dann, ja, dann gehe ich ein bisschen zerstören mit Dynamit und mit Blitzen, Dolch und dieses und jenes. Dann gehen wir uhuere zerstörungswütig umrandalieren. Und dann habe ich mich gerade so entschieden, fange ich vielleicht noch mal eine zweite Staffel an, sozusagen. Das haben wir natürlich wieder mal beim Gronk abgeschaut, sorry dafür. Aber es ist halt so und dann, ja, dann vielleicht noch mal eine Staffel an 100 Parts oder, ja, ich schaue halt mal, wie sich das ergibt. Oder vielleicht mache ich Minecraft-Pause und tue dann andere Spiele Let's Playen. Ich weiss es wirklich noch nicht und bis 100 ist sie noch relativ weit. Ah, ist recht laggy. Ich bin wieder am Rendern und Aufladen gleichzeitig. Ich weiss, es sollte ich nicht machen, aber die Zeit läuft einem einfach davon. Wo bin ich gsi? Eben so auf Staffel an 100 Folgen. Und ja, ihr seht richtig, da habe ich mal etwas gebaut. So. Und ja, dann vielleicht noch eine zweite Staffel, und eine dritte und eine vierte. Und vielleicht eine Pause und nie mehr Minecraft, ich weiss es noch nicht. Uiuiui, da schüttelt es einem durch, hä? Das ist ein bisschen blöd noch. Und da hört es eben schon auf. Und das nervt mich. Das will ich nicht. Ich will es natürlich weitermachen. Da ist alles schön vorbereitet. Wir müssen nur noch die Schiene gelegt werden. Und das wird dann auch geil da. Vielleicht baue ich auch noch etwas mit Lapislazuli an die Wand, aber ich glaube sehr nicht, sondern einfach so mit Feuer auf beiden Seiten. Da verbrauche ich wahrscheinlich etwa 3 Feuerzeuge, um das alles anzuzünden. Das kommt, glaub ich, schon noch geil. Ja. Ja, und für das brauche ich viel, viel Eisen. Sehr viel Eisen. Ich würde sagen, etwa 2, 3 Stacks oder so. Und für das müssen wir natürlich in eine Höhle runter. Ui, was ist jetzt das gewesen? Und ich bin immer am Überlegen, sollen wir eine neue Höhle suchen oder immer noch die alte runter. Und ich glaube, ich gehe wieder in die alte runter, oder? Ist am naheliegendsten, ich habe noch nicht alles gesehen dort. Meine Steuerung spinnt wieder und Geh weg, Schwein. Und es laggt. Ich glaube, ich mache jetzt zuerst eine Pause, bis das Video jetzt fertig gerendert ist und dann ja. Eben, ich bin schon bei Part 75 am Rendern oder 76 sogar. Und aus dem Grund habe ich gedacht, ich mache jetzt die 25 Folgen noch auf dem alten Patch, ich gebe heute einfach mega Gas. Nehme heute mega viel auf, es wird dann halt, wenn ihr die Comments macht, sehe ich die wahrscheinlich einfach erst etwa 2 Wochen später oder so. Vielleicht sieht man sogar den Part jetzt schon erst, wenn 1.8 draussen ist. Ich weiß es nicht. Es ist nämlich Sonntag, der 21. Bei mir. Ja, und bis es gerendert ist, sage ich mal Peace. He? So, es kann weitergehen. Allerdings möchte ich mir jetzt erst noch ein paar Pickel machen. Aha. Hey, ich habe nichts mehr, sage ich euch. Nicht mal mehr Kohle und so. Hey, ich muss unbedingt wieder mal dort runter. Aber so wie es aussieht, wird es gerade dunkel. Ich gehe jetzt rasch wegen den Pilz schauen, ob sich die schön vermehrt haben. Ich bin mal einmal noch abernten. Ah, das war in dem Fall erst kurz gewesen. Kurze Zeit her. Ja. Aber das wirkt wunderprächtig, ich sag's. Hä, was ist da los? Ja. Also ich kann ja gut Pilze können ernten. Also es ist wirklich eine geile Idee gewesen. So, jetzt hoffe ich, es ist genug dunkel, dass ich gerade kann schläfeln. Ah. Weil ich möchte zuerst noch Holz holen. Sicher die Axt da verbrauchen und das kommt. Das machen wir jetzt einfach so. Gehen wir halt ein bisschen ins Dunkle, in den Schneesturm raus. So. Oh. Oder ist die Sonne am Aufgehen? Ich glaub's nicht, oder? Nein. Da kommen wir wieder nicht hoch. Das ist doch immer das Größte. Eine hätte da schon gelangt. Oh ja, das ist ein guter Baum. He? Ach, ich sehe nichts mehr. So. Ja, da ein bisschen hoch. Hm? Holt das. Ja, nein. Holt das Zeug da möglichst raus. Oder auch nicht. Gut, dann. Oh, da habe ich einen vergessen. He? So, jetzt müsste ich eigentlich da irgendwie auf den Baum kommen. Also auf die Blätter. Dass ich den letzten Rest noch holen kann. Hey, mit der Axt geht's mir einfach zu schnell. Ja. Aha. Super. Ich habe doch kein Material mehr zum neue Sachen bauen. Ja, und meine Tastatur spinnt wieder. Moment. So. Gang es halt mit der Hand abholzen, Gottfriedli. Gut, also ich denke mal, das langt jetzt wieder. Hä? So ein bisschen Holz, eben, ich mache nicht mehr allzu viel. Weil die 100. Folge ist ja schon bald erreicht. Also bald. Ich nehme jetzt da wahrscheinlich schon etwa die 80. auf. Nein, 79. Nein, ich weiss es grad nicht, wie viel die Folge das könnte sein. Und es ist mir auch egal. Weil in der 100. Folge, egal an was ich dran bin, wird alles zerstört. Mit TNT und da mit Feuerzeug und Wow. Das habe ich nämlich noch nie gemacht, so eine riesige Zerstörungsdings. Die Creepers lade ich ein, die dürfen mir helfen kommen. Ja, falsch. So. Ja, Creepers haben das gern. Die möchten das wirklich gern. Kennen das? So. Stickies. Ich nehme noch ein paar mit runter. Gut. Da unten habe ich auch Öfen, wo ich dann gerade Eisen kann machen und dann dort meine Pickel machen. Aber eben, ich gehe ja vor allem. Ah, stimmt, da ist ja das Wägeli schon. Ja, Gott sei Dank habe ich ein zweites dabei. Ist doch perfekt. So. Juhu! Das geht gar wieder ruhig, hä? Nein, wahrscheinlich schafft es das nicht. Da habe ich leider nichts mehr drin. Und ich brauche ja auch noch Kohle dort. 6 erste. Gehen wir gerade holen. Und ich möchte euch ein bisschen mitnehmen. Eben auch erstens, weil es ein Let's Play ist natürlich, wo ihr auch das müsst ein bisschen miterleben können, was ich da alles mache für meine Burg. Zweitens, ja, das ist ein bisschen egoistisch, aber ich möchte halt die 100 vollbringen, möglichst schnell, dass ich möglichst schnell mit der neuen Welt die 1.8 kann anfangen. Ich hoffe, da verzeiht ihr mir, wenn es ein bisschen mehr von diesen 1.7 Folgen gibt. 1.7 komische Steinsammlerfolgen, weißt du, was ich meine? Wo ist der? So. Eben, ich nehme immer wieder mal ein bisschen Cobblestones mit. Einfach auch, dass meine Burg nicht muss leiden. Aber eigentlich will ich schon vorzugsweise Eisen. Welche Richtung gehen wir? Ja, komm, wir gehen da hinten. Ja, ich werde es sehr vermissen. Das könnte jetzt eigentlich mal einbauen, dass es irgendwie in die Welt integriert wird, die neuen Patches. Aber ich wüsste halt auch nicht, wie man das könnte machen. Ah, recht geschissen bin ich jetzt gerade gemacht. Da durch. Hallo? Ja.